Der Geist des Leitwolfs Sieh mal, kleiner Donner, da sind sie, genau die Bären, die wir gesucht haben Hallo, ihr Rehe, wartet doch Kommt wieder her, wir wollen doch nur ein bisschen spielen Wir folgen ihnen, kleiner Donner Aber warum, du weißt, dass ich nicht so gern mit Wölfen zu tun habe Hab keine Angst, ich will ja nur mit ihnen reden Halt, bleib stehen Gegen diese drei, da haben wir keine Chance Ich spreche mit ihnen, keine Sorge Die beiden Rehe sind viel zu jung, sie können sich überhaupt nicht wehren Misch dich da nicht ein, kleiner Mensch Ihr habt Angst, was? Schluss jetzt! Ihr Wölfe habt die armen Rehe vollkommen verschreckt Was ist los mit euch? Ihr habt doch gar keinen Hunger, also lasst sie gefälligst in Ruhe Hey, wir machen, was wir wollen, ja? Wo ist der Rest von euch? Tja, also... Wir sind das Ganze, Rudel Wo ist der Leitwolf? Wir drei brauchen keinen Leitwolf Großer Weißer war unser Anführer Und der ist verschwunden Verschwunden? Ja, in den verschneiten Ebenen Seit vielen Monaten ist er schon weg Seitdem ziehen wir herum Das ist doch gar kein Leben für Wölfe Wölfe brauchen ihr Rudel, um gemeinsam zu überleben und zu jagen Wir nicht, kleiner Mensch Ihr solltet lieber euren Anführer in den verschneiten Ebenen suchen Anstatt diese jungen Rehe zu quälen Das ist da Mag schon sein, wollen wir aber nicht Na los, wir hauen ab Wir werden uns erstmal ein bisschen erfrischen Wo wollt ihr hin? Der Fluss liegt doch da Dafür, dass ihr Wölfe seid, kennt ihr euch aber nicht gut aus Vielleicht wollten wir ja gar nicht zum Fluss Warum kümmerst du dich überhaupt um die drei Jakari? Die sind doch nur dumm und frech Wenn sie in einem Rudel wären, würden die strengen Regeln für Ordnung sorgen Ohne Leitwolf passiert dann sowas Wer ist hier dumm? Unser Dorf ist hier ganz in der Nähe Und wenn unsere Jäger euch entdecken, dann... Wir haben keine Angst vor deinen Jägern Aber dein Freund hat wohl Angst vor uns? Er weicht immer weiter zurück Das reicht, regt euch ab Lasst das sein Ich wollte eigentlich schon lange, dass wir zu den verschneiten Ebenen gehen, aber sie... Sie wollen nicht auf dich hören Ihr seid zu jung, um allein zu überleben Du musst sie unbedingt überreden, nach eurem Anführer zu suchen Könntest du, ähm... Uns zu den Ebenen bringen? Bist du verrückt, ihn sowas zu fragen? Was soll das? So ein Quatsch Der kleine Mensch hat recht Ohne das Rudel werden wir nicht bis zum Winter kommen Das ist keine gute... Nur bis zu den Schnee-Ebenen, das reicht uns Wenn wir dort sind, kommen wir allein zurecht Sie brauchen wirklich unsere Hilfe, kleiner Donner Und ich brauche dich Hab keine Angst Nur unter einer Bedingung Ihr haltet immer schön Abstand Ja gut, das versprechen wir Macht ihr keine Sorgen Es wird nichts passieren Wir müssen ihnen helfen Ohne uns sind die Wölfe verloren Danke, junger Sioux Übrigens, mein Name ist Feuriges Fell Ich heiße Jakari und das ist kleiner Donner Wir haben schon genug Zeit verloren Lasst uns jetzt endlich los Halt, wartet! Doch nicht da lang, folgt mir! Das fängt ja gut an Das fängt ja gut an Wir sind richtig Wir sind richtig, ich erkenne die Gegend wieder Lasst uns schnell die Witterung von großer Weiße aufnehmen Bevor der Schnee alles zudeckt Wir haben die verschneiten Ebenen fast erreicht Jetzt dürfen wir uns hier nur nicht verirren Wir sind da In dieser Gegend haben wir ihn das letzte Mal gesehen Tja dann Werden sich unsere Wege hier wohl trennen Ich fürchte, wir können erst zurückreiten, wenn sich der schlimme Sturm gelegt hat Großer Weißer muss ganz in der Nähe sein Nein, lauf nicht weg Suchen wir uns lieber einen Unterschlupf Der Felsvorsprung da Da stellen wir uns unter Wartet doch Bei so einem Schneesturm werden wir ihn nie finden Jakari hat recht Wir müssen warten Das Wetter ist zu schlecht Und wir müssen jetzt unbedingt zusammenbleiben Ich hoffe, es dauert nicht lange, bis wir hier wegkommen Klar, dass es Schwierigkeiten gibt, wenn wir den Wölfen helfen Ruhen wir uns lieber aus Es war ganz schön aufregend und der Weg war lang Ich bin ganz schön hungrig, aber wir gehen besser sparsam mit den Vorräten um Großer Adler Jakari, die Aufgabe, die du übernommen hast, ist eine Ekle und fordert viel Mut Aber vielleicht ist der Schneeschum gar kein Hindernis, sondern eine Prüfung Großer Adler, die Wölfe finden ihren Leitwolf nicht Dabei ist er womöglich sehr viel näher, als du es glaubst, Jakari Aber vor allem Ja? Pass gut auf dich auf Was? Was tust du? Lass das! Ah, ich hab Hunger Was hast du in dem Beutel? Leider nichts für euch Da sind nur Bären drin So was krieg ich nicht runter Sonst nichts Schluss damit, jetzt reißt euch endlich mal zusammen Es war das Menschenkind, das uns hierher geführt hat Also, führ uns auch wieder weg Wir haben uns im Wald sehr wohl gefühlt Jakari ist doch auch nicht zum Spaß hier Er hat uns einfach nur helfen wollen Wenn der Mensch uns wirklich helfen will, dann kann er uns ja als Frühstück dienen Das werde ich nicht zulassen Ihr habt es geschafft, eure Suche ist zu Ende Großer Weißer Weil ihr nun endlich euren Anführer gefunden habt Lebt wohl Lebt wohl Großer Weißer Er ist verschwunden Und der Sturm auch Lass uns gehen, bevor uns die Wölfe wieder zu nahe kommen Wir sollen unseren Anführer schon gefunden haben? Wo denn? Es muss sein Trugbild gewesen sein Ihr müsst trotzdem darauf hören, was die Erscheinung euch gesagt hat Großer Adler meinte das Gleiche Ihr braucht nicht länger nach eurem Anführer zu suchen, weil er schon längst da ist Er steht direkt vor euch Feuriges Fell Du hast uns zu diesem Unterschlupf geführt Ich glaube, du solltest der Anführer von uns dreien sein Er hat recht, du hast gezeigt, dass du das Zeug dazu hast Ja, aber Wenn Jakari nicht da gewesen wäre Nur du kannst das schaffen, Feuriges Fell Denn du hast dich genauso verhalten, wie es ein Rudelführer tun soll Hm Na gut, dann begleiten wir als erstes Jakari und kleiner Donner zurück nach Hause Wir begleiten dich nicht weiter, Jakari Ich danke dir Hey, seht mal da vorn Oh nein Ach nun, lass doch, war ja nur ein Spaß Lieb wohl, Jakari Siehst du, jetzt sind sie weg Es ist alles wieder in Ordnung Jetzt freue ich mich aber wirklich auf Zuhause Hey Großer Weißer, du bist uns von Anfang an gefolgt, stimmt's? Ja, von Anfang an Sei ganz unbesorgt, tapferer Männchen, Junge Du hast nichts von mir zu befürchten Ich hab keine Angst vor dir Um die jungen Wölfe durch den schweren Schneesturm zu führen Hast du große Gefahren auf dich genommen Ich hatte sie allein gelassen, damit sie einen neuen Anführer wählen Du hast ihnen bei diesem Schritt ins Erwachsensein geholfen Deine Kraft und dein Mut sind außergewöhnlich groß für einen Menschen Das ist eine kostbare Gabe Eine Gabe, die Weisheit erfordert Nutze sie stets gut Und du? Bleibst du ganz allein? Es ist gut, mach dir keine Sorgen um mich, Jakari Es ist Zeit, dass ich gehe Pass gut auf dich auf Und ebenso du, kleiner Donner, der die Wölfe so fürchtet Und nun trennen sich hier unsere Wege Na, siehst du, kleiner Donner Ich sag dir doch, dass alles gut gehen wird Ja, aber wir Ponys sind diesen Raubtieren gegenüber nun mal misstrauisch Unser Instinkt will es so Jakari und die Vapitis Hey, Duda Das ist meine Birkenrinde, die du da knapp hast Deine Rinde? Aber hier ist doch genug für alle da Was? Willst du dich mit mir anlegen? Aber das ist doch kein Grund zu streiten Außerdem ist mein Geweih noch nicht ausgewachsen Das hättest du dir früh überlegen sollen, du frecher Bengel Ja, flüchte nur Was für ein Feigling Genau wie tapferes Herz damals Gewonnen! Oh, ein Vapiti Was für ein lautes Röhren Sicher der Anführer Ich hatte mal einen Vapiti-Freund Aber ich hab ihn schon ewig nicht mehr in der Gegend gesehen Hier sind sehr häufig Vapitis Wie sieht dein Freund denn aus? Eines seiner Beine ist weiß Und er ist ein ganz ausgezeichneter Läufer Aber er ist nicht so schnell wie ich Meinst du nicht, dass du da jetzt ein bisschen angibst, kleiner Donner? Steig auf meinen Rücken Dann werde ich dir beweisen, dass ich der Schnellste bin Ja Jakari, alles klar? Es geht schon Das Gras ist ja ziemlich weich Tut mir leid Wer hat da eben so laut gerührt? Das war unser Anführer, stolzes Geweih Er hat mich aus der Herde vertrieben Was hast du denn angestellt? Ich hab an seiner Birkenrinde geknabbert Das ist alles? Und er beansprucht ganze Bäume für sich? Blöder Anführer Was für ein Tyrann? Er hat noch ganz andere Sonderrechte Hier, diese Rinde gehört jetzt niemandem außer dir Du sprichst unsere Sprache Und du nimmst dir Zeit zum Zuhören Sind alle in deinem Stamm so freundlich zu uns Tieren? Sogar euer Häuptling? Ja, vor allem unser Häuptling Also stolzes Geweih hört uns nie zu Er entscheidet immer allein Er reserviert die besten Weiden für sich Und wir müssen darum kämpfen Und warum wehrt ihr euch nicht? Weil jeder, der sich ihm widersetzt, vertrieben wird Wie kann er mit so wenig Weisheit euer Anführer sein? Er ist eben der Stärkste Und er hat das schönste Geweih Was? Das ist alles? Also das möchte ich sehen Hey, wo willst du hin? Nur ein bisschen spazieren gehen Keiner verlässt die Herde ohne meine Erlaubnis Zurück zu den anderen Du hast recht Sein Geweih ist wirklich gewaltig Offensichtlich ist ihm das zu Kopf gestiegen Wäre tapferes Herz noch hier Würde er dir das verbieten Wie bitte? Ich verbiete dir diesen Namen zu erwähnen Eines Tages kehrt er zurück und vertreibt dich Tapferes Herz ist tot Weil er die Wölfe nicht besiegen konnte Das ist gelogen Du hast ihn allein gegen die Wölfe kämpfen lassen Du bist ein Feigling Du hast recht, schneller Huf Er ist kein guter Anführer Aber wovon spricht er da? Wer ist tapferes Herz? Das war sein Vorgänger Ein mutiger, gerechter war Piti Der im letzten Winter verschwand Stolzes Geweih sagt immer wieder, er sei tot Aber das glauben wir ihm nicht Wir hoffen, er kehrt irgendwann wieder zurück Hey, zartes Gras! Warte doch, zartes Gras! Hallo! Das ist Jakari Er kann uns helfen Uns kann nur tapferes Herz helfen Wir müssen ihn finden Er wird uns von diesem Fiesling befreien Aber woher weißt du denn, dass er noch am Leben ist? Einige von uns durchstreifen abwechselnd heimlich den Wald Um nach tapferes Herz zu suchen Und er wurde auch schon gesehen Er ist sehr groß und eines seiner Beine ist ganz weiß Das ist der Freund, von dem ich erzählte Wenn er euer wahrer Anführer ist Na, dann muss er seinen Platz auch wieder einnehmen Ich werde euch helfen, ihn zu finden Jakari kennt sich im Wald gut aus Schneller Huf! Geh mir sofort aus den Augen Und du zartes Gras Sofort zurück zur Herde Das ist ungerecht Wir müssen etwas unternehmen Wir müssen tapferes Herz unbedingt wiederfinden Nur er kann den anderen Wapitis helfen Aber wie in diesem großen Wald? Lass mich nur machen Wir werden unsere Freunde die Tiere befragen Äh, tapferes Herz? Nein, Jakari Ich kenne keinen Wapiti, der so heißt Ich kann euch leider nicht helfen Tut mir leid Als ich ihn zuletzt gesehen habe War er noch ein Wapiti Kai Frag doch mal den Präriehund Frag die Koyoten Die schnüffeln doch immer überall herum Die Koyoten? Vielen Dank Ich kenne die Geschichte von tapferes Herz In der Prärie gehen ja so einige Gerüchte um Es soll am Fuße des Weißen Berges passiert sein Jenseits des großen Waldes Aber das ist doch das Revier der Wölfe Ganz genau, Jakari Man erzählt sich, tapferes Herz habe mutig Gegen ein Rudel blutrünstiger Wölfe gekämpft Gleich gegen ein ganzes Rudel? Hätte er das überleben können? Möglich wäre es Wenn er so mutig ist, wie alle immer behaupten Da vorne beginnt das Revier der Wölfe Wir werden ihn finden, Jakari Er ist schnell genug, um dem Wolfsrudel entkommen zu sein Ja, du hast ganz bestimmt recht Er lebt Da bin ich mir inzwischen sicher Ein Wapiti Tapferes Herz? Ja, das ist er Das ist tapferes Herz Genau dich suchen wir tapferes Herz Hey, kleiner Donner Wir haben uns lange nicht gesehen Du bist mir noch eine Revanche im Wettrennen schuldig Das müssen wir leider auf später verschieben Hör dir erstmal an, was Jakari dir zu sagen hat Deine Herde Sie braucht dich dringend Stolzes Geweih ist zu hart zu ihr Stolzes Geweih war schon immer so Er hat schneller Huf aus der Herde vertrieben Und er versetzt die anderen in Angst und Schrecken Meine Verletzung ist zwar gut verheilt Aber ich bin noch zu schwach, um gegen ihn zu kämpfen Keine Sorge, ich hab schon einen Plan Können wir mit Körperkraft nicht siegen? Dann eben mit einer List Zartes Gras Was hab ich dir über meine Birkenrinde gesagt? Das sollst du teuer bezahlen Mit Aufsässigen wie dir mach ich kurzen Prozess Du verdienst es nicht länger Anführer dieser Herde zu sein, Stolzes Geweih Deine Herrschaft ist beendet Tapferes Herz Ich wusste, du kehrst zurück Ich erzähle euch, was passiert ist Im letzten Winter stellte Stolzes Geweih mir eine Falle Er lockte mich an einen Abhang und stieß mich hinunter Mein Geweih zerbrach und er glaubte, ich wäre tot Er gab den Wölfen die Schuld, um meinen Platz als Anführer einnehmen zu können Aber die Wölfe taten mir nichts Im Gegenteil Sie haben mich gerettet Dank ihrer Pflege verheilten meine Wunden Und ich kam wieder zu Kräften Lass uns kämpfen, Stolzes Geweih Jetzt kriegst du wohl Angst, was? Ich, ähm, ich will nicht gegen dich kämpfen Du bist stärker Ist das dein Ernst? Du gibst auf? Nein! Du Betrüger! Pass auf, tapferes Herz! Jetzt! Jetzt! Ich, ich stecke fest Gut gemacht, Jakari Dein Plan hat funktioniert Jetzt helft mir doch hier raus, bitte Wer würde so einem fiesen Betrüger schon helfen? Wenn du versprichst, diesen Wald für immer zu verlassen, werde ich dich befreien Ich verspreche es Und jetzt holt mich hier raus Hab Geduld Ich glaube, du brauchst noch etwas Zeit zum Nachdenken, oder? Und da du Birkenrinde ja so gern magst, kannst du dich ja freifressen Danke, meine Freunde Die Vapitis haben ihren wahren Anführer wieder Und ich find's toll, dass ich einen weiteren Freund im Wald hab Aber eine Sache fehlt noch Ich bin dir noch eine Revanche schuldig Jetzt bin ich aber gespannt Lauf, kleiner Donner, schnell wieder winnen! Du bist der Allerschnellste! Juhu! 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 Bis zum nächsten Mal.